Die Basis der Boros Stiefel ist die Sohle. Sie wurde gemeinsam mit Michelin entwickelt und überzeugt mit einer speziellen Gummimischung wie auch einer eigenen Profilgeometrie. Das sorgt für maximale Trittsicherheit, hohe Flexibilität sowie hervorragende Dämpfung und außerdem für eine lange Lebensdauer. Eine Einlage aus Stahl garantiert zudem den nötigen Durchtrittschutz. Für Schutz im vorderen Bereich sorgt eine leichte und gleichzeitig starke Stahlkappe für Sicherheit und volle Agilität. Im Zehen- und Fersenbereich schützt eine Kappe aus thermoplastischem Polyurethan vor Abnutzung und eine integrierte Kante erleichtert das Ausziehen des Stiefels. Boros. Sicher. Immer und überall.